Hallo und herzlich willkommen zum nächsten Let's Play Together Minecraft. Das ist die etwa 27. Folge. Nein, Scherz, die zweite. Zweite von der Staffel 2 2013 und so, wo wir jetzt neu angefangen haben. Wir haben immer noch kein Haus. Sollten wir Doch. Mal machen. Ich wohne jetzt hinterm Stein. Ding. Ja, gang ins Loch, aber. Nein, sollen wir uns wirklich so ein Haus bauen, habe ich das Gefühl. Das wäre noch gut. Aha. Haben wir eigentlich etwas zum ein Haus bauen? Aus was wollen wir es bauen? Aus Gold. Oh, Hundi, Hundi. Ich habe noch zwei Knochen. Habe ich noch Knochen? Bauen wir das Haus aus Gold, ist gut. Aus Gold? Okay. Ich gehe schon mal suchen. Komm auch, warte. Stimmt nicht, ich gehe eigentlich den Hund da fangen. Was passiert, wenn ich ihn schlage? Wird er dann lieb? Nein, dann wird er nicht lieb. Dann wird er ganz sicher nicht lieb. Wollen wir mal ausprobieren, was passiert? Ah. Hey! Nein, nein! Das finde ich jetzt scheiße. Dein Hund greift mich an, wieso? Hast du Weil mich du vorher ihn mal geschlagen hast, oder Nein, so? Ich habe ihn nicht geschlagen. Du hast mich, glaube, vorher mal geschlagen und jetzt greift er mich an. Aha. Ist er immer noch hinter mir? Nein, ich habe ihn abgesetzt. Ah gut, ich bin am Wegrennen. Sag mir Also. doch das. Ich hatte voll Panik gehabt, Todesangst. So. Ich tue noch so einen Gottfried huere Keilkappe für mich gewinnen. Hä? Aber das ist jetzt blöd, bis ich verrecken kann, darfst du deinen Hund nicht aufstehen, weil sonst. Ich kann ihn aufstehen lassen, er ist nicht zu dir gerannt. Aber wenn ich in der Nähe bin. Ich will dann nicht einfach sterben, weißt Oder du? Prep holen. Ja. Eigentlich bräuchte man Holz, oder? Dir. Wieso bekommst du XP und ich nicht? Weil ich besser bin als du. Ich will aber auch. Jetzt hast du sogar meine XP geklaut. Nein, Regen, what the fuck. Ich Das bin wollte ich nicht. böse. Komm da hin, komm da hin. Wie viele Knochen hast du noch? Eine gehabt. Oh. Okay, was bauen wir jetzt so ab? Wir haben eigentlich wollen Holz abbauen, oder? Ah ja, stimmt. Ich baue jetzt einfach einen Baum dort hinten ab. Wieso muss es jetzt regnen? Ja, weiß auch nicht. Klimaerwärmung. Options, Sound, On 3%. Ah, meinst du, es ist laut so? Nein, geht schon. Ich bin gerade so Birken am Abbauen. Ich bin gerade Holz am Abbauen. Ja, ich auch. Vor Birkenholz. Ja, das Weil ich besser bin, ha! Nein, ich bin besser. Meins ist dunkel. Sag jetzt da nichts dazu. Rips. Und ich hau noch jedes Blatt einzeln ab. Ah, das ist aber schlau. Dann geht deine Axt ganz schnell kaputt. Das wollen wir. Ich setze da wieder so. Warte. Es ist irgendwie gerade so ein bisschen am ziemlich krass regnen. Kann es irgendwie sein, dass Minecraft irgendwie immer das Gleiche ist? Weißt du so? Ich bin gerade Wir Holz tun geklaut. Holz abbauen. Nachher tun wir so ein Haus bauen. Ich weiß auch nicht. Ja, Ja. wegen dem haben wir unser PvP-Projekt angefangen. Wo aber jetzt leider irgendwie nicht so läuft, weil. Ja, weil die Leute halt nicht rum sind. Ah ja, übrigens, die Frage ist ja wieder gekommen, ob man bei uns kann mitspielen kann. Was würdest du dazu sagen? So, Ja, eigentlich könnte man schon. Eigentlich könnte man schon, ja, habe ich auch gedacht. Aber nur Schwule dürfen dabei sein. Ja, wenn ihr euch jetzt meldet. Also ja, das heisst, ihr müsst, wie wollen wir es machen? So, sie sollen uns so einen Kommentar schreiben. Genau. Ihr schreibt Am uns einen besten. Kommentar. Genau, dass nicht einfach Wieso? jeder Behinderte mitmacht. Schreibt uns am besten ein E-Mail. Es leckt. Was, ein E-Mail? Ich weiss unsere E-Mail-Adresse nicht mal. Doch, die haben. Wenn sie würden ein bisschen gescheit rumschauen. Schon? Ich weiss die selber nicht. Wie Hund ist verschwunden? Ah, Skelett. Ich finde die so grusig. Ein E-Mail mit dem, wo ihr sagt, wieso ihr mitmacht. Okay, nein, schreibt einfach irgendeinen Wieso ein Kommentar, E-Mail, wieso ihr gell? mitmachen Kommentar ist wollt. viel einfacher. Hey, überall blitzt und Spinnen und ich bin fast tot. Das ist scheiße. Also Das ist ich habe noch richtig voll Leben. Ah, Ich aber nicht. ein Skelett hängt bei unserem Haus. Also dort, wo das Haus sollte Oh. sein. Und eine Spinne auch noch gerade. Jetzt bin ich fast tot. Da hat's überall Blitz und Ei, ei, ei. Und ein Zombie mit der Eisenschaufel. Okay, jetzt wird langsam ein bisschen zu viel. Skelett. Was, Zombie mit Eisenschaufel? Ja. Ah, jetzt sterbe ich dann. In Ich meine, du hast Haus. voll Leben. Okay, scheiße, dort ist auch noch ein Skelett. Warte, ich komme zu dir, ich unterstütze dich so mental. Mehr oder weniger. Wow, die kommt Da ist ja mir wirklich nach. ein Zombie mit der Riesenschaufel. Kann der mich auch mit der schlagen? Oder so nicht? Nein, anscheinend nicht. He? Ich hoffe, ich habe noch ein halbes Leben. Das ist ein Creeper. Ist der auch noch? Wo bist du jetzt? Ich sehe dich ja gar nicht. Ich bin abgehauen, es sind zwei Skelette hinter mir gewesen. Ich habe Und schon jetzt wieder ist noch ein volles Creeper Leben. dazu gekommen. Ich wollte jetzt die Spinne umbringen. Ein zweiter Creeper kommt auch noch dazu. Schön. Ah. Ein dritter auch noch. Schön. Was? Drei Creeper? Wo bist du? Irgendwo, wo ich lieber nicht wäre. Und eine Spinne und ein Zombie. Das übertreibst du aber. Nein, Der Okay. Zombie sieht einmal geil aus. Es folgt mir nur einer von diesen drei Creeper. Wie so eine Oma. Ich habe einen Oma-Zombie gefunden. Alter. Oh, da schneit's ja. Also ich gehe lieber in den Schnee als in den Regen. Das ist jetzt mein Finde ich so ein dritter bisschen sympathischer. Auch wenn es da einen eingeschneiten Creeper hat. Hund. So, jetzt kill ich die einfach alle mit meiner Axt, weil Warum ich kein steht Schwert da mehr ein habe. Zombie? Ah, weil es nicht regnet. Ich habe ja ein Schwert. Woho! Gang du lieber weg da. Jetzt haben wir gerade schön meine Creeper-Umbring-Taktik gesehen. Hast du ihn explodieren lassen? Nein. Eben nicht. Darum sage ich ja Creeper-Umbring-Taktik. Ah, Und das hat er Zombie-Umbring-Taktik mit der Hast du den Zombie mit dieser Schaufel getötet? Ja. Das finde ich scheiße. Hast du jetzt alles da oben ausgerottet? Ich will aber auch noch etwas wollen. Meine Axt ist kaputt gegangen, genau dann bin ich eigentlich da oben gekommen. Hast du Cobblestone? Weiß nicht, schau mal in die Kiste. Ich Aha, glaube, ist dabei habe ich in der nichts. Kiste. Was haltet ihr eigentlich davon, wenn wir noch andere Projekte würden machen, zum Beispiel Trine? Trine, ja! Das ist aber schon ein cooles Game. Ich habe es alleine durchgegamed. Mit dem DLC. Das ist aber schon noch geil gewesen. So. Ja, wenn wir es zusammen durchspielen. Ja, eigentlich. Ja, am besten entscheidet es uns aber nicht. Ich glaube, sie haben es nicht so viel geschaut. Darum hat es uns halt auch nicht so motiviert, oder? Ich brauche immer eine Motivation, das müsste dann Views könnten dann ja. Was? Ja. Minecraft ist halt auch immer noch so Classic. Mit dem haben wir so angefangen, das machen wir seit immer und wir haben zwei Better. Ha? Ja. Dann wir schlafen. Ja, schlafen wir, komm. Zusammen schlafen. Warte, ich mache unser Doppelbett. Ich habe noch mal zwei Knochen. Gerade mal Hunde holen. Weißt du was? Ich baue jetzt einfach ein random Haus, egal. Weil wir brauchen das Haus. Ich mache ein Streifenhaus. Nein. Mal schauen so. Also ihr müsst jetzt so nicht denken, ich kann nicht Häuser bauen. Also ja, vielleicht ist es schon so, aber ich mache jetzt einfach eine Notlösung. Fickt euch, ihr Scheißhund. Ja, machen wir das irgendwie so. Ja, und jetzt ist natürlich Fail. Es heißt, es ist abgefaked. Nein, es ist Fail. Ich sage jetzt, es ist Fail und dann sage ich halt, es ist Fail. Das ist aber gar nicht deutsch. Doch, das ist Deutsch. Ich habe denk gedeutscht. Njam, njam, njam. Nom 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 nom. Ja, Was nom nom? Nom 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 nom. Ah, meine Aktie ist fast kaputt. Es sind Ferien. Juhu. Ferien. Haha, Gib dir Ferien. Ey. Oh, Also, da geht's ja nicht also so für die weiter ab. meisten von euch ist wahrscheinlich Ferien. Ja, für für die mich. Meisten. Für mich nicht. Opfer. Ah, ich verdiene dafür Geld, also. Ruhe. Ah, jetzt habe ich die schon alle aufgebraucht. Ich kann ein Streifenhaus machen. Das geht also nicht. Ah, jetzt ist meine Axt auch noch kaputt, ey. Ah, ein roter Creeper! Oh, das bist du. Du bist doch ein Spast, ey. Jetzt kommt dann mein Hund. Oh ja. Wo ist der? Ah, ja, okay. Machen wir ein Brauchen bisschen wir noch mehr Holz? Holzverschwendung. Ja, schon. Oh, In Skelett meinem gefunden. Baustil. Also jetzt wollte ich noch ein bisschen Birken haben. Ah, die werden jetzt so schräg. Da wollte ich auch noch zwei. Creeper. Ah, fuck. Ich bin jetzt selber vom Creeper. Du kannst nachher mein Kunstwerk, oder nein, ihr alle könnt nachher mein Kunstwerk begutachten. Sagen, wie ihr es so findet. Nein, du Ja. explodierst jetzt nicht. Ja, ist jetzt natürlich sehr schön. Ich meine, Fuck. Ich habe es gehört. Ich brauche einen. Ah, ja. So. Eben wie gesagt, ihr müsst jetzt, oder nein, ihr müsst nicht, ihr müsst überhaupt nicht. Ihr könnt jetzt am Schluss, wenn das Haus fertig ist, was ich vielleicht in dieser Folge noch schaffe, also ja, ziemlich sicher, das ist ja nicht so aufwendig, könnt ihr mir ein Rating zwischen 1 Nein, und jetzt 10 muss ich geben, natürlich gerade etwa 6 Skelette kommen. Wie ihr das Haus Okay, findet. nein, ich sind noch zwei. Würde ich mich Aber sehr das darüber nächste freuen. Weil ich meine, ich gebe mir da gerade sehr viel Mühe. Nein, ich sterbe. Haha. Opfer. Ah, ich muss noch eine Tür haben. Zwei sogar. Jetzt bist du auch gestorben. Ja. Das Mit geht zwei ja mal Skeletten. gar nicht. Aber ich überlebe es wieder nicht Was lange. passiert Weil eigentlich, wenn man die zwei Türen so Skelette hin leider tut? immer noch da Können die sind. nachher so da reingehen? Sieht so aus. So. Jetzt haben wir natürlich noch kein Fenster. Du hast schon wieder zwei Skelette hinter dir. Ich habe etwa. Ein nochmal. Also, du musst halt entschuldigen, aber ich kann dir gerade nicht helfen. Ich bin gerade mit der Architektur von meinem Haus beschäftigt. Meine treuen Hunde helfen mir ja. Ah, sind sie nicht um? Nein. Oh, ich bekomme XP, wenn ich Fleisch aus dem Ofen nehme. Hey, das habe ich nicht tun. Nein, das habe ich nicht tun. Schade. Gib's mir wieder Machen wir einfach so. Also das wäre dann so eine Surround-Beleuchtung. So von allen Seiten strahlt das Licht auf einem ein. Nachher meint man so, wie wenn es Tag wäre. Also das gibt dann so ein naturähnliches Gefühl am Benutzer von dem Haus. Ah. Ja, eben das ist Architektenphilosophie. Kannst du mir jetzt Eisen? Wow, du für einen Zombie. Das muss dann da noch so sein. Auch wenn das jetzt leicht bedrängend wirkt, wenn man dort einfach so einen Block hinsetzt. Da brauchen wir natürlich einen Stegen, weil sonst kann man ja nicht rauf. Hat er schon geredet? Das gehört mir nicht. Gut, was soll ich schon sagen? Hey, schon wieder ein Skelett da. Das spawnt überall die ganze Viecher. Ah, Creeper, bring wir um. Ups, Also, dann brauchen wir noch Holz von dem. Er ist einmal tot. Das muss auch da rein. Ah, es leckt brutal. Das ist sicher wegen dem blöden Regen. Ah, jetzt sind es zwei Creeper. Oh. Juhu, einen kann ich killen von Hand. Ey, ohne Scheiß, es leckt gerade so richtig grusig. Bei mir nicht. Liegt wohl daran, dass du den Server hast. Das macht genau keinen Sinn. Eben. Wie sag ich eben? Scheiße. Ich glaube, ein Zombie ist in mein Haus eingebrochen. Ich muss noch eine Einbruchssicherung machen. Und ich habe da wieder mit Skelett. Ich hasse die Skelette, die sind, glaube ich, stärker geworden. Oh, Wow. kommt man da überhaupt noch durch? Zombie ist da noch. Wow, und das zweite Skelett ist Ah, da ja. noch. Fuck. Ha, schon wieder gestorben. Ja, aber der Also. scheiß Skelett im Fall. Das habe ich natürlich extra gemacht, weil da muss jetzt ein Fackel hin. Also das ist so wie der Leuchtturm. So dass man immer weiß, wo unser Haus ist. Ist mir auch noch nicht durch. Ja, jetzt weißt du, wo es ist. Wenn es mal nicht so würde lecken, dann wäre es vielleicht noch schön, weißt du. Boah, ey. Jetzt kann ich gar nicht mehr machen. Nein, Wieso? vielleicht überlebe ich sogar. Besteht denn Hoffnung? Ah, Okay, nein, da kommt gerade das zweite Skelett, wo ich noch dran vorbei muss. Ey, es leckt gerade so grusig, ich kann fast gar nicht mehr machen. Okay, jetzt Skelett geht's unter wieder. Wasser schießen? Ich hoffe nicht. Ah, doch, sie können. Also, sie treffen mich nicht. Ah, jetzt sind sie getroffen. Und da kommt natürlich noch eine Spinne. Ja, bei mir auch. Genau Super. gleichzeitig. Ich bin so schön verreckt. Vielleicht können jetzt wenigstens die Lecks weg. Ah, oder auch nicht. Ey, Es ist gerade schlimm. Ich kann nicht mal mehr mein Zeug, das ich so mühsam erkämpft habe, in Sicherheit bringen. Ja, ich kann gar nicht mehr machen. So irgendwie. Habe ich das Gefühl, weil es ist gerade so, ich laufe in eine Wand rein und so. Wow! Wieso sind jetzt die zwei Skelette genau Ich glaub, dort, wo neben mein mir ist ein Zeug, Creeper gewesen. am Boden gefallen ist? Muss das genau sein? Drei Ey. Skelette! Also jetzt wird es langsam unfair. Ihr übertreibt es gerade easy. Weißt du was, jetzt schießt es mich an. Wie Ah. viel sind wir eigentlich? 17 Minuten. Es 17. soll mal Tag werden, wie lange ist schon Nacht? Weißt du was, machen wir die Folge fertig, weil bei mir Nein, ich geht gar nicht mehr. Ja, easy, dann hole ich Es halt ist nicht mehr schön zum schnell offscreen mein Zeug. Ja, Ist weißt du billiger was, ich als sterbe zu jetzt und dann ist die Folge fertig. Wieso müssen jetzt da schon vier Skelette sein? Vier Skelette sind da schon, der Spinne. Okay, das fünfte ist auch schon mal am Arsch. Okay, warte, ich komme vielleicht noch zu der Base. Zu meinem Haus. Also ja, eben. Das Problem ist jetzt halt, dass es nicht so funktioniert hat, wie es hätte sollen. Und das Problem Ist ist, ein dass bisschen fail. irgendwie viel zu viele Monster spawnen. Hast du irgendwie auf Monster Spawn 100 gemacht oder keine Ahnung, ob man das überhaupt einstellen kann? Keine Ahnung. Ah. Gang weg. Das sind nämlich ohne Scheiß. Ich verreck. Vielleicht. Ich nicht. Ich kann eh nichts machen so. Ich verrecke 100% wieder. Weil es sind schon wieder vier Skelette da, obwohl ich vorher gerade eins gekillt habe. Ah, Standbild. Jetzt bin ich wieder tot, genau vor meinen Sachen. Okay, weißt du was, das bringt nichts mehr. Wir machen jetzt die Folge fertig. Tschüss.